Salam alaikum, ihr Lieben, willkommen auf meinem Kanal zu diesem neuen Video von mir. Heute zeige ich euch ein klassisches Lammgulasch-Rezept, so wie ich das hier in Namibia für meine Mutter koche. Lammgulasch mag ich persönlich immer sehr gerne, weil es sehr einfach und schnell herzustellen ist, wenn man es mit einem Schnellkochtopf zubereitet. Und das Schöne daran ist auch, dass das Fleisch hier von artgerecht gehaltenen Tieren stammt, die auf unserer eigenen Farm stressfrei in freier Natur aufwachsen, wo sie gesundes Gras und wilde Kräuter fressen, sodass dieses Fleisch von sehr hoher Qualität ist. Alhamdulillah. Da mein Bruder uns dieses gesunde Fleisch kostenlos von seiner Farm mitbringt, bietet es sich vermehrt an, solche Gerichte mit unbelastetem Fleisch zu kochen. Ich habe jetzt hier etwa 500 Gramm Lammfleisch genommen, welches ich in relativ kleine Würfel geschnitten habe, unter anderem auch mit Knochen. Und das werde ich jetzt hier wieder mit etwas Kokosöl im Schnellkochtopf anbraten. Das gesündeste Öl zum Anbraten ist wie gesagt immer das Kokosöl, weil es seine guten Eigenschaften nicht verliert, wenn man es erhitzt. Wenn man so gesundes Biofleisch zur Hand hat, wie ich das hier jetzt habe, Alhamdulillah, bietet es sich an, gleich eine große Portion Gulasch zuzubereiten. Den Gulasch kann man auch portionsweise einfrieren, sodass man immer wieder ein Gericht zur Hand hat und nicht jeden Tag extra kochen muss. Das Fett vom Lammfleisch koche ich mit, weil es den neuesten Studien zufolge sogar gesund sein soll und gesättigte Fettsäuren erhitzbar sind, ohne dass sie Schaden daran nehmen. Folgende Gewürze gebe ich hinzu: Himalaya-Salz, Paprika, Pfeffer, Gemüsebrühe und ein Currygewürz, also ein relativ scharfes indisches Currygewürz. Diese Gewürze kommen zum Fleisch hinzu, nachdem es von allen Seiten braun angebraten wurde. Und dann wird das Fleisch nochmal zusammen mit den Gewürzen eine Weile lang weiter gebraten, damit die Gewürze ihr Aroma entfalten können. Was das Himalaya-Salz betrifft, da hatte ich das als ganzes Salz verwendet, diesmal, weil ich noch keine Salzsohle aufgestellt hatte. Zu empfehlen ist aber immer, mit Natursalzsohle zu salzen, anstelle des Natursalzes. Was das ungesunde, giftige Kochsalz betrifft, das sollte man natürlich grundsätzlich überhaupt nicht mehr in der Küche verwenden. Und die gesündeste Variante des Salzens von Speisen ist, wie ich schon in vielen meinen Videos gesagt hatte, das Salzen mit der Natursalzsohle. Mein Video dazu werde ich euch hier oben nochmal verlinken, inshallah. Sobald die Gewürze eben mit angebraten wurden, geben wir jetzt hier passierte oder auch gestückelte Tomaten aus der Dose hinzu. Zu empfehlen wäre natürlich hier lieber bio-passierte Tomaten aus dem Glas zu verwenden. Aber hier in Namibia ist es immer schwer, solche Sachen zu finden und da kommt man nicht immer dran. Insgesamt habe ich hier ungefähr 750 Milliliter passierte Tomaten hinzugegeben. Man könnte auch einen ganzen Liter nehmen. Man sollte wirklich viel Tomatensauce hinzugeben zu dieser Menge Fleisch, und dann gebe ich immer noch einen Esslöffel von diesem Chutney hier hinzu. Das hat einen süß-sauren Geschmack und kann dieses Gulasch sehr schön verfeinern, weil es eine interessante Geschmacksnuance zu diesem Gulasch hinzufügt. Dann habe ich insgesamt etwa 2 bis 3 Gläser Wasser nochmal hinzugegeben. Natürlich, wenn möglich, destilliertes Wasser. Das habe ich hier allerdings in Namibia nicht zur Hand, aber wir benutzen das artesische Wasser von unserer Farm, welches tief aus der Erde herauskommt und somit gesundem Quellwasser gleichkommt. Das allergesündeste Wasser zum Kochen und Trinken ist nach wie vor jedoch das destillierte Wasser. Mein Video dazu werde ich euch hier oben nochmal verlinken, inshallah. Wir haben das Gulasch jetzt etwa 20 Minuten lang im Schnellkochtopf gekocht. Und das Fleisch ist jetzt ganz zart. Jetzt werde ich die Soße noch etwas verdicken, wozu ich etwa 3 Teelöffel Vollkornmehl in eine Tasse gegeben habe, mit etwas Wasser verdünnt und vermischt. Und diese Mischung gebe ich dann einfach zu dem Gulasch hinzu, verrühre das nochmal und lasse es etwa nochmal 5 Minuten aufkochen damit. Dadurch bekommt das Gulasch dann eine schöne Konsistenz. Ferner habe ich dann noch etwas Sahne hinzugegeben, also etwa 50 Milliliter. Gesünder wäre es natürlich stattdessen lieber Hafersahne zu verwenden. Mein Video dazu werde ich auch nochmal verlinken hier oben. Hier mit meiner Mutter allerdings kann ich solche alternativen Kochmethoden nicht anwenden. Was euch ja jedoch nicht davon abhalten sollte, es trotzdem zu tun, da es einfach sehr viel gesünder ist, weil alle alle verarbeiteten Milchprodukte sehr säurebildend auf den Organismus wirken. Das Gulasch ist jetzt fertig, wie wir gesehen haben, und man kann es dann zusammen mit gesundem Vollkornreis servieren, wie wir das jetzt hier sehen, aber man könnte es natürlich auch mit anderen Beilagen zusammen servieren. Zart gekochtes Lammfleisch ist wirklich etwas sehr Leckeres, finde ich, mashallah, ganz besonders dann, wenn es eben von artgerecht gehaltenen Biotieren stammt, wo keine Gefahr besteht, dass man all diese ungesunden Medikamente und Antibiotika mit isst, die den Tieren in der Massentierhaltung in Deutschland leider verabreicht werden. Und wenn man so gesundes und dazu noch kostengünstiges Fleisch zur Hand hat,
bietet es sich einfach an, Gerichte wie dieses leckere Gulasch des Öfteren zu kochen. Das Tolle daran ist auch, dass es so einfach und schnell herzustellen ist, wie wir das jetzt gerade gesehen haben. Mashallah. In diesem Sinne wünsche ich euch viel Erfolg beim Nachkochen dieses leckeren Lammgulaschgerichts. Gutes Gelingen dabei, guten Appetit, vergesst nicht Bismillah zu sagen und dann sehen wir uns inshallah wieder beim nächsten Video. Liebe Grüße, Salam alaikum, eure Maria.